sehe ich auch so. Ja. Das liegt an den Frauen und nicht an den Männern. Männer können das Gleiche wie Frauen auch, außer dass sie Kinder kriegen können und die Frauen eben nicht so stark sind. Aber ansonsten, warum sollte ein Mann nicht alles können, was eine Frau kann? Das liegt an der Erziehung. Da sollten die Frauen wirklich mal Kopf machen, wie sie zu ihren Frauen erzogen haben. Es ist doch logisch, dass manchmal das nimmt, was am einfachsten für einen ist, würde eine Frau ja genauso was anbieten. Aber gibt es denn jetzt nichts, was Sie an Männern nicht verstehen und was vielleicht nichts mit Erziehung zu tun hat? Eigentlich nicht. Ich habe da nie Probleme gehabt. Weil ich Männer kennenlerne, so wie ich sie auch haben will. Und wenn mir irgendwas nicht passt, unterhalte ich mich auch gar nicht länger mit Männern. Und dann ist das für mich schon abgehakt. Mhm. Dann will Okay. ich gar nicht länger drauf ein. Und wenn die Frauen das annehmen, dann können sie sie hinterher nicht anders erziehen. Wenn sie das gut finden, dann müssen sie auch das leben. Also das heißt, wenn ich jetzt einem Mann begegne, der jetzt vielleicht nicht so ist, wie ich ihn mir vorstelle, dann muss ich ihm klar und deutlich sagen, das passt Oder nicht. bin ich anders, ansonsten da ist die Tür. Okay. Warum soll ich meine Zeit mit so verschwenden? Mhm. Okay. Dafür gibt es genug Männer. Das ist wohl wahr, ja. Also es Ja. liegt an der Erziehung. Es ist Genau. natürlich auch so, dass im Kindergarten und in der Schule eben, gerade in der Grundschule, auch sehr oft eben Frauen diejenigen sind, die zunächst einmal die Männer unterrichten sozusagen oder die Jungs unterrichten und sie also das männliche Vorbild dann auch gar nicht so haben. Ja. Mhm. Und das ist eben die Kinder auch. Okay. Nicht nur den Mann jetzt halten, weil ich einen Mann haben will. Also, er muss ja auch schon zusagen. Ne? Ich muss mein Leben mit ihm verbringen und das soll gleichwertig sein. Mhm. Dass ich den Mann genauso akzeptieren kann. Heute ist aber gleich gehört. Ja. Also Akzeptanz ist auch was ganz Ja, Wichtiges. Akzeptanz ist das Wichtigste überhaupt. Sprechen ist das Wichtigste überhaupt. Und Männer, die, ich habe vorhin gehört, die telefonieren nicht gerne. Kommt ja immer auf das Gespräch an. Auch Männer telefonieren stundenlang, wenn sie den richtigen Gesprächspartner am Apparat haben. Es muss also der richtige Mensch da sein Ja. und Ja. die Auch dann sprechen Männer manchmal 5 Stunden. Habe ich auch schon Stundenlang. gehabt. Dann war das irgendwie interessant, was ich gesagt habe. Ja, dann vielleicht mehr beobachten und mehr miteinander sein, anstatt zu denken, okay, der ist so anders, das kann und will ich nicht verstehen. Evita Schöniger aus Duisburg, danke für Ihre Ausführungen und schönen Sonntag noch. Ich wünsche Ihnen auch noch mal. Danke, tschüss.